Hallöchen, liebe Musikfans da draußen und herzlich willkommen zu einem weiteren neuen Unboxing hier bei Cribby Games. Ja, die Box sollte eigentlich schon am Freitag erscheinen, ist jetzt ein paar Tage später gekommen bei mir. Deswegen kommt jetzt am Mittwoch erst das Unboxing, also wenn ihr es jetzt aktuell schaut, haben wir Mittwoch. Und zwar von Animus, er hat ein neues Album rausgebracht und zwar Beast Mode 4 Kamikaze Samurai. Vom Label von Bushido, erst guter Junge, präsentiert Beast Mode 4. Und ich hatte Animus, wenn ich ehrlich bin, gar nicht so auf dem Schirm. Ich habe ihn mir jetzt seit ein paar Tagen mal ein bisschen näher angeschaut, ein paar ältere Tracks auch angehört von ihm. Und ich muss sagen, er macht ziemlich coole Musik, also die regt zum Nachdenken an, ist ziemlich lyrisch. Also macht auf jeden Fall Bock zum Anhören. Er rappt jetzt nicht über irgendwelches Schickimicki, Halsketten, Autos, sondern über sein Leben generell, was in der Vergangenheit so schief gelaufen ist und was man in Zukunft verbessern kann. Und ich finde die Musik ziemlich cool und deswegen habe ich mir gedacht, kralle ich mir mal die Fanbox Beast Mode 4 von Animus. Und ja, ich will euch auch gar nicht lange auf die Folter spannen. Wir packen mal die Box aus und fangen als allererstes mal mit der Autogrammkarte an von Animus Beast Mode 4. Kann ich mal kurz in die Kamera halten. Natürlich auch unterschrieben, das machen auch mittlerweile nicht mehr so viele Künstler. Und hinten drauf nochmal ein Totenkopf. Wie ich finde, cool. Sieht auf jeden Fall nicht schlecht aus. Und darf natürlich auch in keiner Fanbox fehlen. So, kommen wir zum Herzstück der Box. Und zwar zum Album, leider nicht im Super Jewel Case, sondern im normalen Case. Aber ja, das machen halt mittlerweile auch nicht mehr so viele Rapper, was ich sehr schade finde. Weil Super Jewel Case doch nochmal einen Ticken geiler aussieht. So, bevor ich jetzt wieder 2 Stunden brauche zum Aufmachen, nehme ich hier kurz mein Messer. Und schon ist die Sache erledigt. Und ja, schauen wir uns mal die Haupt-CD ein bisschen näher an mit insgesamt 22 Tracks und noch ein Mixtape Volume 1 mit nochmal 14 Tracks. Also eine ganze Menge Mucke ist drauf. Und natürlich gibt es auch wieder jede Menge Feature-Gäste. Bushido ist drauf, Saad ist drauf, Mo Phoenix und ja, diverse andere Künstler noch. Und er hat ja im Vorfeld auch schon ein paar Tracks veröffentlicht. Exodus, dann zum Beispiel EGJ, Animus vs. Straße hat er schon veröffentlicht. Und ja, ich finde bis jetzt alle 3 richtig, richtig cool. Was natürlich auch dazu geführt hat, dass ich mir die Box vorbestellt habe. Mein Deutsch ist heute wieder exzellent, muss ich echt sagen. So. Hast du Bars Mixtape Volume 1 ist es natürlich. So, kriegt man das jetzt auch mal irgendwann raus. Ich glaube, Booklet gibt es gar nicht so viel zu sehen. Ne, da ist einfach nur mal die Credits drin und nochmal eine Danksagung und so weiter, aber leider keine Bilder oder sowas. Deswegen packen wir das Ganze auch gleich wieder ein. So sieht die CD aus. Ich glaube, die Box hat gekostet 49 €, so in dem Dreh rum. Und bis jetzt, ja, ist ganz okay. Ist jetzt nicht der mega krasse Inhalt drin, aber er kann ja noch kommen. So, schauen wir uns mal das Highlight an von der Box, neben der CD natürlich. Und zwar ein, wie es aussieht, ein T-Shirt in Größe L. Mit EGJ vorne drauf, einer gegen jeden, was ja auch im Track vorkam. Und ja, was soll ich sagen, das T-Shirt ist ja mal der Oberhammer. Also ich finde es richtig, richtig geil. Machen wir mal ganz kurz Größe L weg. Und der Druck, ja, er fühlt sich auf jeden Fall hochwertig an. Steht jetzt sonst nicht so viel dabei, von welcher Marke das ist. Aber ja, das T-Shirt ist auf jeden Fall cool. Ich kann es mal ganz kurz anziehen.
Wir machen mal kurz das Ding hier weg. So, dann ziehen wir das T-Shirt mal an. Sollte eigentlich passen bei Größe L. Ich habe ja normalerweise M. Deswegen dürfte das kein Problem sein. So. Ja. Da haben wir das T-Shirt. EGJ, einer gegen jeden. Ja. Also es fühlt sich angenehm an. Kratzt jetzt nicht, ist ein angenehmer Stoff. Deswegen, ja, ich bin ganz zufrieden mit dem T-Shirt. Ist eigentlich auch so der einzigste, also mehr oder weniger der Hauptinhalt von dieser Box ist dieses T-Shirt. Autogrammkarte und die Haupt-CD, also die Original-CD, die man ja auch einzeln erwerben kann, für ca. 50 Euro. Finde ich eigentlich ganz okay vom Preis. Hätte jetzt ein bisschen günstiger sein können, so 44,90, 45 Euro wäre auch okay gewesen. Aber im Großen und Ganzen ist es noch auf jeden Fall verkraftbar vom Preis her. Und jetzt seid ihr wieder dran, schreibt gerne in die Kommentare, wie ihr denn die Box so findet. Beast Mode 4, ich habe leider die anderen Teile nicht gekauft, da ich Animus damals nicht wirklich auf dem Schirm hatte. Deswegen ist Beast Mode Teil 4 jetzt meine erste Fanbox von ihm. Aber wenn ihr schon andere Fanboxen von ihm gekauft habt, schreibt es gerne in die Kommentare. Könnt ihr mir gerne berichten, was damals so drin war an Fanartikeln. Würde mich mal interessieren. Und ansonsten würde mich auch interessieren, wie ihr den Animus so findet, wie ihr Bushido so findet, wie ihr Sonny Black 2, wo ihr jetzt bald auch rauskommt in ein paar Monaten, findet oder was ihr da euch erhofft, drauf zu finden auf diesem Album. Schreibt es gerne in die Kommentare. Lasst ein Däumchen da, wenn es euch gefallen hat. Ansonsten kann ich nur von mir aus sagen, ich bedanke mich wie immer fürs Zuschauen und sage ciao, ciao. Bis zum nächsten Unboxing.